So you on your way to training camp? All day, every day, baby. Tell me about it. How about you show me around? Nah, man. That's top secret. I can't even show you for real. Come on, don't be a party pooper. I just want to see how they do over there. Man, for real. It's whack anyways. You ain't missing out. Whatever. But listen, they're lucky to have you. You might teach them a trick or two, right? Yes, sir. All right. Lars, kann ich dich mal was fragen? Na sicher. Wie wusstest du eigentlich, dass du aufs Meer gehörst? Ich meine, war das schon immer so oder? Da muss ich gerade an meine Zeit auf der Erastis denken. Muss meine dritte oder vierte Heuer gewesen sein. Jedenfalls gab's damals bei jedem Landgang die köstlichsten Austern, die du dir vorstellen kannst. Dann kam Tom. Ein neuer Smoothie aus Finnland, so ein Bär von einem Kerl. Seine Spezialität war ein Herkuleskeul. Mag man nicht glauben, dass er was schmeckt, aber wenn die auf den Tisch kam, Austern wollte da keiner mehr. Okay, aber jetzt nochmal zurück zu meiner Frage. Auf eine falsche Frage gibt's keine richtige Antwort. Sorry, ich wollte dich auch gar nicht stören. Ciao. Hey! Die richtige Frage lautet, wo wusstest du? Wer? Herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Schön, dass Sie mit dabei sind. Mein Thema heute, ich belüge mich selbst. Und mein erster Gast möchte gerne bei uns als Footballer Fuß fassen. In der European League of Football. Hier ist mein erster Gast. Hier ist Kasim. Ja, rein hier. Komm. Keine Zeit. Setz dich zu uns. Kasim, schön, dass du da bist. Du möchtest also der neue deutsche Footballstar werden? Ich bin gar nicht 38. Ist egal, komm. Du möchtest also hier auch richtig ein großer Star werden. Jetzt hast du das erste Training aber verkackt. Ich habe gar nicht verkackt. Das Publikum sieht's anders. Also wir belügen uns alle irgendwo selbst. Was sagst du? Okay, ich habe schon verkackt. Aber ich werde meine zweite Chance nutzen. Ich drück dir die Daumen. Und wie ist der Plan B, wenn es nicht klappt? Wenn du die auch wieder verkackst? Nein, ganz ehrlich. Ich trainiere hart, ich gebe niemals auf. Und ich gehe mal pumpen. Und deswegen nennt man mich auch die Vormaschine. Mal gucken, ob es reicht. Dankeschön, Kasim. Schön, dass du da gewesen bist. Meine Damen und Herren. Das war's, danke. Wie, das war's? Und ein Essen? Von heute. Lass das, Phoenix. Du Arsch. pass auf. Phoenix. Es quillt heraus das alte Leben. Miasmen gleich, aus allen Poren. Die Scham verbrennt, die Asche bleibt. Was nur wird, daraus geboren. Geht's noch? Würdest du es auch so lustig finden, wenn ich in deinem Tagebuch rumblätter? Cheat Day. Ball geworfen. Kacke gemacht. Sex mit Hand. Ja, was? Das bist du.
Okay, und das bist du. Ach ja, und das bist du. Und das bist du. Leck mich doch. Fischerei Hafen Restaurant, hallo? Du bist also ein Killer. Bringst Mütter, Schwestern und Töchter zum Weinen. Sogar harte Kerle. Aber mich nicht. Ich hab keine Angst vor dir. Verstehst du, du Hund? Ja, was los, Junge? Komm mal ran, Alter. Ich mach dich kaputt, Junge. Du stinkendes Stück Scheiße. Ah! Digga, alles okay bei dir? Bro, was denn mit der Pia? Sieht den ganzen Tag schon voll die Fresse, Mann. Mach dir einen auf arrogant, ja? Ach, ich. Digga, das ist mir so egal, Mann. Kein Plan, was mit der los ist. Bro, die hat irgendein dreckiges Geheimnis und ich werde es herausfinden. Alter, was hab ich dir gesagt? Der Achim wird schon was finden, Mann. Hier, pass mal auf. Mach mal dein Handy lauter. Du musst ganz genau hinhören. Ist ziemlich leise, Bro. Digga, nein, Spaß, Mann. Tür mal ab, Digga. Jetzt check mal gleich den Link ab. Oh, shit! Vielleicht war es nur ein Dream, alles für mein Team. Aber Preseason-Hustle gibt mir gerade Energie. Bin ein Young MVP, vielleicht schaff ich's nach New Orleans. Und vielleicht war es nur ein Dream. Erfolg fällt, das ist meine Eminem-Show. Genug gestruggelt, Boys ready to go. Vielleicht nicht der nächste Deutsche in einem Packers-Trikot. Trotzdem Young ist MVP, als wär ich Patty Mahomes.